eurem 175. Geburtstag hat mein Papa ein Gedicht geschrieben. Die grünen Weltzerstörungspfeifen, die wollen nach der Allmacht greifen und reden uns tagtäglich ein, am Klimawandel schuld zu sein. Sie sind's, die unsere Welt umjetten, fahren Autos, nur die großen Fetten, haben Yachten wie eine Häuserzeile, wertschöpfungsfaul, immer in Eile, verschwenden die Gemeinschaftsgüter und tun, als wären sie Klimahüter. Verurteilen Milch- und Fleischverzehr, weil es für das Klima tödlich wäre. Auch andere verrückte Dinge, damit die Rettung doch gelinge, die Verbrecher uns verheißen. Sie selber sind zu dumm zum Scheißen und glauben wohl, dass man zu zweit 100.000 Kilometer weit einen Radweg und ein Plumpsklo baut, sich Kauderwelsch zu sprechen traut, im eigenen Land sehr unbeliebt Milliarden Gelder gar verschiebt, selbst prasst und der Vernunft abschwört und wissentlich Natur zerstört. Was es zu essen gibt, bestimmt den Kindern ihre Zukunft nimmt. Wir sollen Ungeziefer fressen, derweil sie Steaks und Hummer essen. Sie löschen Durst mit Sekt und Wein, für uns soll's aber Wasser sein, gereinigt in den Kläranlagen. Wir Sklaven müssen das ertragen. Dagegen gibt's den Widerstand, das liegt doch völlig auf der Hand. Doch gehen wir dann zum Protestieren, so mancher nennt es auch Spazieren, dann holen sie die Polizei, die kommt dann auch ganz schnell vorbei mit Knüppel und mit Einsatzwagen, um auf die Leute einzuschlagen. Und ohne eigenes Kopfzerbrechen begehen sie dann so manch Verbrechen. Danach geht es dann ab nach Haus, Piratenkleidung ziehen sie aus, doch so viel sei ihr gleich verraten. Dort gibt's natürlich Wurst und Braten. Und die das Gleiche haben wollen, sind die, die sie verprügeln sollen.